US-Sängerin Jennifer Lopez lässt sich nach zwei Jahren Ehe von Schauspieler Ben Affleck scheiden. Nach übereinstimmenden Medienberichten reicht Lopez den Scheidungsantrag am Dienstag im Gericht in Los Angeles ein. Als Datum für die Trennung gibt sie den 26. April an. Vor genau zwei Jahren, am 20. August 2022, hat das Paar auf einem Anwesen im US-Bundesstaat Georgia eine große Hochzeitsfeier abgehalten. Im Juli zuvor machten sie es bereits in der Casino-Stadt Las Vegas im US-Bundesstaat Nevada amtlich. Dort gaben sie einander in einer kleinen Hochzeitskapelle offiziell das Ja-Wort. Vor über 20 Jahren waren sie schon einmal ein Paar, doch das hielt damals nicht lange. 18 Monate dauerte die Bennifer-Romanze bis zur Auflösung ihrer Verlobung im Jänner 2004. Lopez war für ihre Eheschließung mit Affleck-Bertz dreimal verheiratet. Aus ihrer Ehe mit Sänger Marc Anthony hat sie Zwillinge. Affleck war von 2005 bis 2018 mit der Schauspielerin Jennifer Garner verheiratet. Sie haben drei Kinder.